Regen. Der Donnerstag ist meist trocken. Es wird etwas kälter. Also, Dankeschön für die Eiergäste. Großer Gott, wir loben dich. Ja, und für den Kaffee, gell, und für die Rohrnudeln. Ich komm dann schon wieder schauen, ob alles seinen richtigen Gang geht. Man hört ja so allerlei. So, was hört man denn? Der neue Großknecht soll ja ein recht fescher Kerl sein. Ich mein, du weißt, das Glück von der Agnes liegt mir schon recht am Herzen. Ja. Und ihr Vater hat mir ja vor seinem Tod das Versprechen abverlangt, dass ich auf sie schau. Ja, und er hat ja auch verfügt, dass, falls kein Erbe auf dem Hof sein sollte, ein Wald und ein Großteil vom Grund die Kirche erbt, gell? Darum wär's mir ja nicht. Ach, nicht? Na, ich schau halt lieber rechtzeitig nach dem Rechten. Schauen Sie nicht mehr vorbei, Herr Pfarrer. Bringt ein bisschen Abwechslung. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit auch. Sie kriegen auch immer eine Rohrnudel und einen Kaffee von mir, gell, Herr Pfarrer? Kommt das nicht? Oh, ist ja dieser Schinderei. Also, die Erntezeit, die soll der Teufel holen. Da schwitzt man gleich das Hirn raus. Ja, wenn man eins hat. Ach, da schau her, unser Austragler. Selber lässt er sich die Sonne auf dem Bein scheinen und uns möchte er frotzeln. Wenn wir im Schweiße unseres Angesichts unsere Arbeit verrichten. Und den ganzen Tag werkeln und schwitzen, da möchte er uns frotzeln. No. Und selber nix für ein Blödsinn im Kopf. Letztens hat er mir eine tote Maus ins Bett gelegt. Ah, da wärst du ein Juchzer da haben, ha? Das kannst du dir denken. Geschrien habe ich wie ein Jochgeil. Ja, aber Gott sei Dank hatte ich ein starkes Mannsbild gehört und hat dich dann bis um 4 Uhr in der Früh getröstet. Woher weißt denn du das? Mei, weil ich die ganze Nacht kein Auge zugemacht hab. Vor lauter Lachen. Also weißt du das hier. Ein Hundling bist du schon. Nix wie ein Blödsinn im Kopf. Was tut man nicht alles im Dienste der Nächstenliebe? Das sag einmal hier. Hast denn du während der Erntezeit nichts anderes zum tun, als da umeinander hocken und Zeit totschlagen? Ja, du sag einmal, ist vielleicht das Ding in keine Arbeit, hä? Meinst du grad, du tust was, hä? Wärst dich schon nicht überarbeiten, alter Krauderer. Du geil. Wackeliger. Schau lieber, dass du Brotzeit herbringst. Ober die Brotsuppen. Das sag einmal, was willst du denn du ein, ha? Wie redst denn du überhaupt mit mir? Mei, so wie man halt mit deinesgleichen redet. Da, schau dich da hoch. Sieht man doch sofort, dass dir die verbrennten Zwiebeln im Hals stecken geblieben sind. Matthias! Crescentia? Pass nur auf, dass dir das nicht einmal leid tut, wenn du mich so saublöd anredst, gell? Ja. Schleichte, Hausotter, Giftige. Sandsendingen war bei der keine Arbeit. Ja, da sollte man doch aufs Hirn klopfen, bis er reinsagt. Hiers, du weißt es doch dass die Bayerin große Stücke auf sie hält. Also treib's nicht bunt. Womöglich bringt sie dann um dein Gnadenbrot. Okay, na, so undankbar ist die Bernhoferin nicht. Da kenne ich die Agnes zu gut. Trotzdem bist bloß ein Knecht im Austrag. Hast nichts Geschriebenes in der Hand. Braucht's auch nicht. Da waren wir nicht so sicher. Du, ich hab ihrem Vater selig seinerzeit aus dem Wasser gezogen. Ja, wie wir am See draußen beim Sturm die Fischnetz reinholen wollten. Die waren bald selber abgesoffen dabei. Ja, das hast du uns doch schon mal erzählt. Ja, und damals hat mir der Bernhofer hoch und heilig versprochen, dass ich da auf dem Hof einmal einen Ausdruck krieg. Und das war's auch seine Agnes. Ja, und wird sich dran halten. Ja, wollen wir's hoffen.
Ja, weißt schon, Undank ist der Weltenlohn. Okay, da hab ich keine Angst. Die Agnes ist ein rechtschaffener Mensch, auf die ist Verlass. Ja, aber dass die immer nur ledig ist, das verstehe ich nicht. Das ist doch ein festes Weiberleid. Mei, ihrer wird schon keiner schön genug und reich genug sein. Nein. Ums Geld ist der nicht, das hat's selber. Es war halt noch keiner da, der ihr gefallen hat. Aber wenn einmal der Richtige vor ihr steht, dann kann's schon sein, dass... So einer wie ich meinst, ha? Ja, du warst gerade der Rechte. Also da müsstest du schon ein anderes Mannsbild sein. Na, gefällt dir vielleicht nicht. Mir schon. So glaubst das. Aber unser Großknecht, der Leonhard, der macht schon andere Figuren. Da bist du bloß ein nodiges Bierschall. Dankeschön. Sagt mir ihr zwei, habt denn ihr keine anderen Probleme, ha? Ja, man sorgt sich halt um einen ledigen Hof. Ja, wir haben da unseren Dienst und wer weiß, in was für Hände der noch kommt. Das hat euch nicht zum Bekümmern. Das wird sich alles noch finden. Ja, der Humbauer, der schleicht doch eh schon alle Dammer lang umeinander, wie ein Fuchs ums Haus. Ja, der hat doch dafür gesorgt, dass wir bis jetzt bloß lauter alte Großknechte am Hof gehabt haben. Ja, und wenn sie überhaupt nicht heiratet, dann fällt der Hof ihm zu. Sagen gleich. Und die müssen es ja wissen. Wieso ein Bürgermeister? Erstens ist er ihr Vetter und außerdem soll das der alte Bauer in sein Testament so verfügt haben. Werden da schon wieder die Leute ausgerichtet, ha? Schaut ihr, dass sofort eine neue Arbeit kommt? Crescenz, was ist denn jetzt mit der Brotzeit? Ja, die Leute warten am Feld draußen. Warten's schon. Da sollen sie mehr arbeiten, dann denken das nicht so viel ans Essen. Jetzt geh weiter. Hol die Brotsuppen, fahr eine Brotzeit her, die Ernte-Leute warten drauf. Die zwei müssen wieder aufs Feld hinaus. Zuerst muss ich die Kartoffeln dämpfen für Zeit. So mag ich's. Ja, freilich. Erst Zei und dann die Leid. Glaubst du, dass der gar markant ist? Ja, lass dich nur nicht aufhalten, Michi. Aber eins musst du merken, der Gurgel ist aus Gusseisen. Ja, der kann bloß der Teufel mal einen Kragen umdrehen. Und da müsst ihr ja zuerst beim Dreschflegel das Meider schlagen. Ja, verflixt die Weiberwirtschaft. Wenn's grob ist, hast du erst recht kein Glück bei ihr. Musst ein bisschen schön da. Freilich. Um einen Bart streichen. Dann fordert die vielleicht gleich ab. Mit die Sei. Da! Ruhe ist jetzt, gell? Schaust lieber, dass er auf Feld hinauskommt. Blutsachsen? Also lang warte ich jetzt nimmer. Hey, du da drin, wir haben unsere Zeit nicht gestellt, jetzt fahr eine Brotzeit her, wir müssen wieder aufs Feld hinaus. Nur nicht so gar, großmauliges Knechtel, gell? Zuerst das Viech, dann der Bauernmensch. So ist der Brauch. Na wart, dir hilf jetzt den Schuh rein, du Geizgrund, du. Gift die nicht, Michel, sie kann nicht anders. So hat's wieder Wurzeln. Aber der neue Großknecht, der werde die Wadel hoffentlich vier richten. Da pass auf. Was hast du gesagt? Nix. Hab ich da nicht gerade Großknecht gehört? Ja, vom neuen Großknecht reden wir, der, wo die Tag eingestanden ist. So, von dem. Und was wird da schon wieder geredet? Ich leid das nicht. Ja, nur Gutes, nur Gutes. Aber ich mein, der Leonhard war grad recht für einen ledigen Hof. Und der Bayerin gefällt er auch. Was? Was höre ich da? Ja, hast schon recht gehört. Sie meint, der Bayerin gefällt dir auch der neue Großknecht. So, da weiß ich aber nichts davon. Und will auch gar nichts wissen. Wer weiß überhaupt, wie lange das der bleibt? Zu jung ist er. Voll zu jung. Okay, was redst denn da? So jung ist der auch nicht mehr. Im besten Alter halt. Es wird doch auch einmal ein jüngerer Großknecht am Hof sein dürfen. Genau. Nix da! Ich hab's ihrer Mutter, Gott hab sie selig am Sterbebett versprochen, dass sie auf ihr einziges Kind aufpasst. Und kein Mannsbild am Hof lässt, wo der Bayerin gefallen kann, gell? Stark bist! Überhaupt, was war denn das für ein Gerät? Seit wann darf denn ein Knecht die Augen aufschlagen zur Bayerin? Das kann ganz aufs Geschau. Schaut ihr lieber, dass rauskommt aufs Feld? Das ist gescheiter. Ja, und jetzt das ja auch nicht reizen. Weil sonst speibt er wieder Gift und Galle, unser herziger Drache. Boden weg, sonst batscht's. No, sei froh, wenn die noch einer anrührt. Na, Christens, da bist du. Ja, der Huhn
Humbauer. Ja, für die allerweil noch Herr Bürgermeister. Ist schon recht, Humbauer. Ich meine natürlich, Herr Bürgermeister. Ja, ich komm zur Crescenz. Ja, Bürgermeister, was gibt's? Ich muss mit dir allein reden. Schick mal die anderen weg. Haben denn die keine Arbeit nicht? Na freilich. Brotzeit aufs Feld tragen, sind eh schon gespart drin. Da schau her, jetzt auf einmal. In der Küche liegt alles, könnt ihr es euch selber nehmen. Und dann schaut's, dass ihr aufs Feld rauskommt. So pressiert's uns jetzt auch wieder nicht. Hast nicht selber gesagt, erst käme Zeit. Geht's ihr zwei gleich einmal an aber mach. Und du gehst in den Stall. Jesus, man kann schon meinen, der Kaiser von China ist auf Besuch da. Ja, dabei ist bloß der Schofhamen von der Gmor. So, Bürgermeister, jetzt sind wir allein. Und? Was gibt's? Schlechte Neuigkeiten hören wir über den Hof. So, warum? Ja, Dienstboten haben keinen Respekt mehr vor eurer Weiberwirtschaft, sagt man. Auf den Hof gehört ein richtiges Mannsbild her, sagt man. Also, das verstehe ich jetzt aber nicht. Du sorgst doch seit 10 Jahren dafür, dass ich ja keinen Hochzeiter zur Agnes hinlasse. Ja, wer redet denn von einem Hochzeiter? Ein richtiger Großknecht muss her. Ja, den haben wir doch. Ja, den habt's ja freilich. Ja, sag einmal, begreifst denn du das nicht? Viel zu jung ist er und fest schon obendrein. Hast du schon gesehen überhaupt? Ah, den brauch ich gar nicht sehen. Mir glaubt, was geredet wird. Warum habt's denn nicht den genommen, den ich euch geschickt hab? Der ist doch gar nicht gekommen. Nicht kummer? Nein, weil er marot im Spital liegt und seinen Kameraden hergeschickt hat. Ah, Herrschaft Crescenz, warum hast du mir denn das nicht wissen lassen? Ja, ich hätte doch noch einen anderen gewusst, so einen rüstigen 60er, wo nichts mehr passieren kann. Das lässt sich doch jetzt nicht mehr ändern. Vor 8 Tagen ist er eingestanden und die Agnes hat ihn gleich aufgenommen. Ja, das ist kein Knecht für euch, sag ich. Hab ich mir gleich gedacht, dass dir das nicht gefallen wird. Also ein sauberer, fescher Knecht am Hof. Na, hättest halt dein Mai aufgemacht. Hast ja sonst deinen Schnadern auch immer offen und bringst das nicht mehr zu. Da hätte sich doch nichts mehr geändert. Die Agnes hat ihn doch gleich eingestellt gehabt. Da hätt's Mai aufreißen auch nichts mehr genutzt. Und die Dienstboten sagen auch, ihr hätt er gleich gefallen. Ach, so ist recht. Weil so ist mir nicht gedacht hätte. Ein Basei hätte also gleich gefallen, sagen die Dienstboten. Ja, na kenn ich mich schon aus. Na weiß ich schon, wie viel das geschlagen hat. Wenn Dienstboten einmal reden. Ich werd einer schon das Mai verbieten. Ja, und hinterrucks reden und flüstern umso mehr. Ja, wo einmal heimlich da und heimlich geredet wird, da ist dann schon gleich mal was dran, verstehst? Na, das glaub ich nicht. Die Agnes findet überhaupt an keinem Mannsbild mehr gefallen. Da kenn ich's viel zu gut. Ja, du hast doch gerade gesagt, dir hätte er gleich gefallen. Naja, und vom Gefallen an der Arbeit bis zum Gefallen an der Liebe ist nicht weit hin. Naja, aber so geht's. Wenn man sich nicht alle Tag umschaut um seine Verwandtschaft. Weil's bei dir mit der Verwandtschaft schon so weit her ist, gell? Ein weitschichtiger Vetter bis zur Agnes. Ja, no, man kümmert sich halt. Ja, schau, war ich nicht gewesen, wie die alte Bernhoferin und der Vater von der Agnes gestorben sind, dann war der Hof bald auf Gant gegangen. Aber ich hab schon geschaut, dass es Sache beieinander bleibt und hab den Hof noch nebenher bewirtschaftet. Ja, mein Liebe, so bin ich. Und alles mein Beiseitslied. Was du für einer bist, das wissen wir schon. Hättest dir am liebsten gleich ganz um den Hof angenommen, gell? Wenn dir die Agnes nicht gesagt hätte, wer da anschafft. So musst du reden. Ausgerechnet du. Na, da wird's bald vorbei sein mit uns zwei an einem Austragsstüberl am liedigen Hof. Kommt leicht sein, dass sie die Agnes noch anders besinnt. Auf einen hiesigen vielleicht. Und mein Burm heiratet. Ach, der Damerl. Jetzt ist die Katze aus dem Sack, hä? Das war doch kein schlechter Zusammenstand nicht. Jetzt pass auf, Christens. Wenn's du das fertig bringst, dass mein Bur und die Agnes ein Paar werden, ja du, dann hast du den schönsten Austrag da am Hof, das sag ich dir. Ja, du musst nur schauen, dass du den Burschen vom Hof bringst. Ja, er beißen aus und redet der Bayerin gut auf mein Dammerl zu. Ja. Dann hast du auf deine alten Tag ein Dach überm Kopf. So wahr ich der Humbauer bin. Und jetzt, vierte Gott. Rimpfichblitz. 10 Jahre hat's geheißen, dass ja kein Mannsbild zur Agnes hinlass.
Und jetzt soll ja auf einmal der damische Dammerl gefallen. Ha, nein, ja nicht einmal ich. War mir sogar der Hirs noch lieber. Au! Mein Schädel. Schichterrecht. Schüttelt's da wenigstens einen Rest vom Hirn, den du vielleicht noch hast, ein bisschen durcheinander. Wir haben fein nicht gekocht. Was wollt denn ihr überhaupt noch da? Sollt schon längst auf dem Feld draußen sein. Salzfassel suchen wir. Finden's aber nicht. Aber vielleicht hat's ja der Humbauer mitgenommen. Für was braucht denn der Humbauer ein Salzfassel? Sei Dammerl einsalzen. Nicht, dass er noch madig wird bis zur Hochzeit. Ihr habt's also doch gehorcht, ihr Saubergasch! Freilich? Man möchte doch wissen, wie man das anstellt, dass man zu einem guten Austrag kommt. Unser Eins wird auch einmal so ein alter Tatzelwurm wie du. Pass auf! Sag einmal, du! Hey, was ist denn da los? Der hat ja schon vor Kirchweih gegreift. Und nur dazu die Weiberleut. Sagt's einmal, geben's hier gar nicht mehr aufs Feld. Leute warten auf Brotzeit. Jetzt ist der Großknecht. Gerade wollten wir gehen. Es sind sozusagen schon gar nicht mehr da. Kannten schon längst draußen sein am Feld. Aber sie gängen ja nicht. Bloß da umeinander hocken und Leid ausrichten. Das kennen die zwei. Auf geht's weiter, da aber Wort nicht. Wenn die Leute am Feld sind, hockt man da keiner am Hof umeinander. Sonst habt ihr das letzte Mal Brotzeit dran. Was das gehört ist, der tut ja schon fast wie der Bauer. Sag, was du magst. Mir gefällt auch. Und der Bayerin gefällt auch. Das ist nicht wahr. Das putzt euch bloß ein, gell? Und dass man da ja nichts weitertragen wird, verstanden? Nein, grüß jetzt da meine Tasche. Du, ich hab auch Augen im Kopf. Aber ich sag nix. So, und was weißt denn du schon wieder? Ich sag, dass ich nix sag. Wer da gescheiter sein. Da drin ist deine Brotzeit, hock die eine dazu. Geh schon. Weil's Essen braucht man keiner anschaffen. Ich hab alleweil einen Appetit. Ja, das heißt bloß bei dir nicht. Ja, weil du schlagst mir schon narrisch auf den Magen. Meine heilige Mutter Gottes, hilf, dass ich nicht durch eine falsche Einheirat meinen Austrag verliere. Sonst gibst mir auf der Steige drum Kerzen wieder, die ich da neulich gestiftet hab, gell? Ja, zählt's um Gottes Willen. Mit wem schimpfst denn? Ist doch gar niemand da. Ja, geht auch nirgendwo so. So? Mich auch nicht. Ja, weißt, Bayerin, Also raus mit der Sprache. Was gibt's? ja, ich bin mir nicht sicher, ob ich's dir sagen soll. Frag ich danach, damit du mir die Antwort schuldig bleibst. Kann aber sein, dass dir die Antwort nicht gefällt. Wenn's eine Sache ist, die mir was angeht, dann hast du was zum Sagen. Ich trag das auf. Du hast mir's angeschafft. Red, was gibt's? Also gut, dann sag ich's frei raus. Der neue Oberknecht, der gefällt mir nicht recht. Was, der Leonhard? Warum? Er taugt nicht, sagt der Humbauer. Der Humbauer? Ja, wieso? Macht er seine Arbeit nicht recht? Jo, das schon. Dann ist er auch recht auf seinem Platz. Aber ich fürchte, er vertrat die Madel allesamt an den Kopf. Was, allesamt gleich? Das war freilich nicht recht. Aber du bist ja die Obertirn, setzt dir halt die Käpfe wieder zurecht. Oh mein, wenn das so einfach war. Sie merkst schon, er passt da nicht. Na, er passt nicht zu uns. Also das findet ihr jetzt wieder nicht. Ich finde, er passt sogar recht gut zu uns. Also weißt, die sonst bei uns am Hof sind. Ja, die sind ja alle recht schön und gut. Aber es kann nix schon, wenn sie ein bisschen jünger und sauberer waren. Tun weg, Agnes. Die Dienstboten fangen schon zum Reden an. So? Was redest denn die Dienstboten? Naja, dass du an ihrem Gefallen finden kannst, dass du auch nicht aus Holz bist und dass da vielleicht mehr draus werden kann. Sonst. So. Das redest leid. Ja. Und dass er vielleicht noch mehrer werden könnt, sonst. Vielleicht gar Bauer. Du, das ist verheerend. Okay. Soll ich mich vielleicht ärgern über so ein dummes Gerät? Gib ihn weg, Agnes. Dann haben die Leute nichts mehr zum Reden. Sind's jetzt Psindi? So gern ich sonst auf dein Rat her, aber diesmal hast du dich geirrt. Wenn einer seine Arbeit rechtschaffen tut, und das tut er, dann darf er auch bleiben. Ein fleißiger Knecht ist mir lieber wie so ein einfältiges Geschwätz. Ja, das schon. Kein Wort mehr
Der Leonhard bleibt. Jawohl, der bleibt. Herr Leonhard, was führt denn die vom Feld rein? Frühstingel, die sehen's. Ja, nachschauen, ob meine Papiere schon da sind. Also, da war ich noch nicht, werden nur auf der Gemeinde liegen. Aber dein Dienstbücher lässt mir ja schon geben. Das lassen wir uns Zeugnis, wenn halt schon da war. Pressiert nicht. Vorstrafen wirst du ja keine haben. Nein, gewiss nicht. Es ist bloß wegen einem richtigen Einstand. Jetzt bin ich schon 8 Tage da. Für mich bist du schon richtig eingestanden. Bei mir ein guter Handschlag. Ja, aber Schnaps haben wir noch keinen miteinander getrunken. Das holen wir jetzt gleich nach, weil du schon da bist. Crescenz, bring einen Wacholder. Hä? Einen Wacholder sollst du bringen. Ein Schnaps? Für den da? Da reiht er mich ja gleich. 8 Tage sind's erst, dass du da bist bei uns. Mir kommt schon viel länger vor. Ja, mir auch. Und? Wie gefällt's dir auf meinem Hof? Kann man es jetzt besser wünschen. Ich bin auch zufrieden mit dir. Wir werden gewiss gut auskommen miteinander. Und, Leonhard, mach dir nichts draus, wenn die anderen ein bisschen aufsässig sind. Das kommt überall vor. Solange du nichts gegen mich hast, frage ich nicht danach. Recht hast. Reden dann die Dienstboten über jeden, der neu einsteht. Besonders die Crescenz. Kommt da mit so einem einfältigen Geschwätz daher, aber ich hab's ja gleich gegeben. Was hat's denn vorgebracht gegen mich? Du tatst alle meine Dirndln an den Kopf dran. Was? Da weiß ich nichts davon. Lass reden, Bayerin. Ich schaut mich gewiss um keine um. Nicht einmal um die Crescenz. Nein, um die gewiss auch nicht. Aber auch um keine andere. Das war mir recht. Weißt, ins Gerät kommt man gleich. Aber die Hauptsache ist, wenn nichts dran ist, dann kann man leicht drüber lachen. Mir ist ja gerade so gegangen. Hast vielleicht auch schon gehört, dass ich dir gut sein sollte? Bayerin. Ich hoffe, du hast nicht laut Rammt und im Schlaf geredet. Bayerin, das meinst du doch jetzt nicht im Ernst. Am Ende warst du gar beleidigt drüber. Du magst dazu lachen, dir steht's gut an. Aber mir steht sowas nicht zu. Ich bin dein Knecht und wenn's die Freude nachher macht, die nur lustig über mich. War's da so arg, wenn die Leute über uns reden? Mei, was denken denn die Leute schon? Hast du nicht einen schönen Hof, 10 Rosen im Stall, eine saubere Sache beieinander, wie es im ganzen Geil nicht leicht eins zum Finden ist. Meiner, den Leute, die können so einbildnerisch sein und auf mir hoffen. In der ganzen Gegend geht das Gerät um, du willst ledig bleiben. Die Narren können doch nicht glauben, dass du dich über Nacht anders besinnst und alles zwingst ein Knecht, der vor 8 Tagen eingestanden ist. Ja, das ist schon was mit den Leuten. Reden müssen's und wispeln müssen's und alles glaubst zum Wissen. Und wenn's gleich gar nichts wissen und gar nichts dran ist, dann reden sie am allermeisten. Aber bei dir war schon was anderes, wenn die Leute über uns reden. Weil ich Bayerin bin, meinst. Wenn's aber anders war, wenn ich bloß ein Dirn war auf dem Hof, hättest mir da nichts zum sagen. Bayerin, wie kannst du nur so fragen? Jetzt tue ich mich hart mit der Antwort. Traust du nicht? Nicht trauen? Oh mein, da kennst du mich schlecht. Dann muss ich die halt kennenlernen. Und was ich bis jetzt kennengelernt hab, frei raus, mir gefällst. Das meinst du doch jetzt nicht ernst. Als Großknecht, meine ich, gefällst mir. Aber man soll keinen loben, sonst lasst er aus. Ich lass schon nicht aus, verlass dich drauf. Wenn ich arbeite, nachher lange richtig hin. Oder ich lass bleiben. Es redet ja keiner drei. Wenn du deine Arbeit richtig und gern machst, dann hat sich ja kein anderer zum Einmischen. Siehst Bayerin, das gefreut mich meine Arbeit erst recht. Dann waren wir uns also einig, wir zwei. Und wenn's dir mal anders besinnst, dann lasst mir's wissen. Vielleicht hast du mir ja mal was zum Sagen, was nicht jeder Herrn braucht. Nach Feierabend, da bin ich immer im Wurzgartel bei meinen Blumen. Kann schon sein, dass er da beim Garteln hilft. Ja, komm mal, Leonhard, mit freut's. Ah, Leonhard, da ist Hans. Und jetzt geht's auf mit frischer Schneid. Da ist jetzt der Schnaps. Und wo sind jetzt die zwei?
Zuerst schick es mir einen Schnaps und dann ist keiner mehr da. Na ja, dann. Prost, Christzind. Mit dir trinke ich am liebsten. Ja, Christzind. Du saufst ja nicht schlecht. Was merkst denn du da? Ah, ein Schnaps. Nix da, der gehört der Bayerin. Ah, und du saufst ihn. Ja, weil es mir nicht gut ist. Ja, du, mir ist auch so schlecht. Ja, dir auch? Ja, ich glaube, ich hab den Brotsalzspeck heute nicht vertragen. Gut, dass ich das weiß. Ja. Kriegst in Zukunft bloß noch einen Schafskass, Ja, gell? den mag ich nicht. Du unterstehst dich. Dann brauchst du auch keinen Schnaps. Also hast denn du gar kein Erbarmen mit mir. Schau mich doch an, wie ich beieinander bin. Ich kann mich ja kaum mehr auf die Füße halten. Geht's dir wirklich so schlecht? Ja, noch viel schlechter. Also gut, dann meinetwegen, ja. Nimm mir mein voll. Hey, sag da wieder Kalbi. Ah, du ist mir schlecht. Du den Schnaps her, der gehört der Bayerin. Ja, und? Ja, gib's mir jetzt her. Sag einmal, jetzt langt's aber. Da ist eh nicht mehr viel drin. Tatsächlich. Ja, du Saufaus, da ist ja bloß noch ein Nagel drin. Ja, den schenke ich dir. Crescentia, so ist das Leben. Also, so ein Saufbruder. Schandi! Prost, Christians! Herr Bürgermeister, was willst denn du schon wieder da? Ja, gell? Da schaust. Was führt denn die heute zum zweiten Mal zu uns? Ja, weil ich grad am Vorbeigehen bin, denke ich mir, bringst die Papiere da gleich selber vorbei. Was für Papiere? Naja, der Großknecht, Trübner Leonhard, so heißt er doch. Ja, wie kommen die in deine Hände? Ja, du bist schon gut. Ja, wir haben doch eine neue Vorschrift, dass alle Papiere von einem jeden, der neu einsteht, zuerst beim Bürgermeister zur Ansicht vorzulegen sind. Ja, du, hast du keinen Most für mich? Freilich, was? Naja, und die Gemeinde von Ramos, das ist da, wo der Trübner Leonhard zuerst im Dienst war, hat dann die Dokumente und Zeugnisse gleich ans hiesige Bürgermeisteramt geschickt. Verstehst du? Na ja, verstehe schon. Aber warum hat denn der Knecht seine Papiere nicht selber in die Hände, bis von eh und jeder Brauch ist? Ja, dass man gleich sehen kann, was einer für einen Leumund hat. Aha. Ja, und dass kein Bauer einen Knecht behalten darf, der keine Papiere hat. Und was hat er dann für einen Leumund, der Großknecht? Leider keinen schlechten. Die Zeugnisse sind einwandfrei, der Leumund weist keine Vorstrafen auf. Aber hinter die Weiber soll er her sein, sagen die Dienstboten. Ja, aber das könnte auch umgekehrter sein. Auch auf die Weise können wir ja nichts anhaben. Und anders auch nicht? Ja, das weiß ich nicht so genau. Aber wenn man die Crescentia dabei vielleicht ein bisschen helfen hat. Ich? Was weiß denn ich? Wenn die Papiere da, die ich dir zu treuen Händen übergib, zum Beispiel verloren geraten, ja, dann konnte der Knecht nicht länger bleiben, wenn ich ihm keine Aufenthaltsgenehmigung ausstehe. Und in so einem Fall müsste er dann zurück in seine Heimatgemeinde und müsste sie neue Dokumente und Zeugnisse besorgen. Ja, und das dauert mindestens 14 Tage. Ja, ich verstehe dich schon. Aber wenn er dann wiederkommt? Dann haben wir zwei der Liebe schon einen Riegel vorgeschrieben. Ja, wir müssen bloß alles dafür tun, dass die Agnes sich besinnt und mein Dammerl nimmt. Ah, das wird ein schönes Drumarbeit. Christins, jetzt pass auf, dass du verstehst, was ich meine. Die Dokumente da, die hab ich dir zu treuen Händen übergeben. Ja, und so wie ich dich kenn, bist du ein vergessliches Weibsbild. Ja, hast du in deinem Hirnkastel nicht mal alle 7 Zwetschgen beieinander? Hey, jetzt wird's aber hinterher wie vorn, wer sagt denn das? Ja, ich sag das. Also, du hast deine Gedanken nicht mehr ganz beieinander und die Dokumente da, die hast du verlegt oder verloren. Du weißt nicht mehr wie und wo, kannst dich auf nichts mehr besinnen, bloß noch, dass ich sie dir überlassen habe. Bürgermeister, ja, sowas nennt man ja Leidbetrug. Da darf ich mir ja das Sünden fürchten. So, das war bei dir Betrug. Wenn einer Acht drauf gibt, dass so ein schöner Hof nicht in unrechte Hände kommt. Ich will doch selber nicht, dass die Agnes so einen dahergelaufenen Knecht nimmt. Aber alles, was recht ist, gell? Es muss ehrlich zugehen bei dem Handel. Na, kümmert du dich nicht um die Ehrlichkeit. Du bist bloß ein Ernstbot.
Tu, was man da anschafft. Aber nur, wenn's rechtschaffen ist, gell? Ja, und wenn der Großknecht Bauer wird und die vor dir sitzt und die um den Austrag bringt, hä? Wer kümmert sich denn dann um die? Um Gottes Willen. Ja, so weit wird's doch nicht kommen, oder? Ich mein, die Agnes... Vertrau auf kein junges Weibsbild, das bis heute der Lieb abgeschworen hat. Wenn derer einmal einer ins Auge sticht, dann brennt die Lichterloh. Ärger wie ein Strohhex an Sonnenwind. Ja, um Gottes Willen. Ja, was tue ich denn da, ha? Da. Verbrennte Papierfetzen sind eh bloß Duplikate. Die kann sich der Kerl leicht wieder besorgen. Na ja, und wir gewinnen dabei Zeit. Ein Leibhaftiger, führ mich nicht in Versuchung. Da, warum verbrennst du das denn nicht selber? Geh, Crescentia, überleg nicht lang. Dein Schon soll's gewiss nicht sein. Gott zum Gruße. Herr Pfarrer, Herr Pfarrer. Sie haben doch Ihr Rohrnudel heute schon gekriegt. Es ist bloß, ich hab da einen Brief erhalten, der von größter Wichtigkeit ist. An das Pfarramt von Preleiten, Herrn Pfarrer Segner persönlich. Von wem ist denn der Brief? Vom Pfarramt von Röhrmoos. Ja, was ist denn das? Jetzt hab ich ja das, was ich brauch. Crescentia, spitz deine Ohren. Der Trübner Leonhard, ein Großknecht. Ja, was ist mit dem? Ja, jetzt hör nur zu, was mit dem ist. Sehr geehrter Herr Kollege. Wieso, Kollege? Damit meint er mich. Wie ich auf dem hiesigen Gemeindeamt erfahren habe, ist bei Ihnen in Preleiten ein Knecht eingestanden, der sich Trübner Leonhard schreibt und da hier in Röhrmoos vorher im Dienst war. Derselbige Knecht ist aber heimlich fort und hat eine Tochter unserer Pfarrgemeinde, die Kammleitner Teres, in Schimpf und Schande gebracht, indem er sie mit einem ledigen Kinde schmählich hat sitzen gelassen. Während das arme, unschuldige Ding im Kindbett lag. Das sind ja nette Neuigkeiten. Derselbige ist jetzt auf und davon und möchte sich gerne vorm Zahlen drücken. So wurde mir von der Kammleitner Waldburger berichtet, die die Mutter des armen Mädchens ist. Nun bitte ich Sie zu veranlassen, dass ihm gleich die Alimente abgezogen werden, damit der Lump der Grundschlechte nicht alles verputzt. Für ihre einzige Tochter fordert eine tief erschütterte Mutter, die Kammleitner Waldburger Gütlerin zu Röhrmoos, Alimente, hochachtend und so weiter. Also so einer ist es. Jawohl, so einer ist es. Ein Lump, wie er im Buch steht. Hab ich's euch nicht gleich gesagt? Tu den Brief her, dann zeig ihn gleich der Agnes. Hat Zeit bis heute auf die Nacht. Bei mir daheim gibt's heute Schmalznudeln und ein Freibier. Weißt, wir haben die Ernte so gut reingebracht. Und wenn sie die Bernhoferin zum Feierabend die Ehr geben darf, dann konnte ihr das Brief halt gleich selber geben. Ja, und eine frische Schmalznudel dazu, damit der Brocken nicht im Schlund stecken bleibt. Da wäre ich gern dabei. Und zum Singen, wie der Brocken im Schlund stecken bleibt. Na, schon eher wegen dem Freibier und wegen der Schmalznudeln. Herr Pfarrer, Sie sind doch selbstverständlich auch eingeladen. Dann bedanke ich mich schon im Voraus. Sie werden doch die notwendigen Schritte unternehmen. Ich kann mich auf Sie verlassen. Auf mich können Sie vertrauen wie aufs Evangelium, Herr Pfarrer. Gott zum Gruße. Wiederschauen, Herr Pfarrer. Und du möchtest der Agnes also die Schande selber überbringen? Ja, nur ich. Und nur ich. Und dass du mir ja nicht tratscht. Weil sonst setzt sie einen Dickschädel auf und kommt gar nicht zum Erntetanz. Ja, Bayerin. Jetzt muss er Alimente zahlen, dein sauberer Großknecht. Naja, und dem Lumpen kannst du dann seine Papiere auch gleich geben. Brauchst das gar nicht mehr verbrennen. Es fügt sich alles so, wie wir das brauchen. Ja, Gott ist mit uns Tüchtigen.
so ein schöner Abend ist. Geh Bayern. Ja, Leonhard. Und das Glockenkleid. Wunderschön. Ich hab stolz zu dir, schöner Fahrer und zu dir. Dann wollen wir Start sein und warten, bis das Glockenkleid um ist. Ja, Start wollen wir sein. So, jetzt darfst du wieder rein. Mei, allweil redet man sich auch nicht so leicht. Auch wenn's Glockenkleid um ist und doch hätten wir sich so oft was zum Sagen. Du hättest mir was zum Sagen? Ja, dann sag's. Darfst du schon trauen? Nein, das geht nicht. Geh. Hört doch kein Mensch außer mir. Ist doch noch keiner da? Ich meine, es wird schon spät. Es dunkelt schon. Gehen wir lieber. Nein. Bleib und sag, was du mir zum Sagen hast. Vielleicht warte ich drauf. Bayerin, du machst mir's nicht leicht. Gescheiter wär's gewesen, jetzt bin ich gefragt, aber wenn's drauf bestehst, nachher muss ich's dir halt sagen, dass ich dich narrisch gern hab. So, jetzt ist heraus und jetzt kannst du mir auch vom Hof jagen. Aber geh! Warum soll ich dich denn vom Hof jagen? Du schickst mich nicht fort. Halt's mich bei der Hand. Ja, das muss ich schon. Sonst laufst mir ja noch vom Hof vor lauter Liebe. Meinst du das jetzt ernst? Ja, Leonhard, das ist mein völliger Ernst. Schau, was meinst du, wie es mir geht? Bisher habe ich jeden Gedanken an die Liebe ferngehalten. Nach dem Tod von meinen Eltern bin ich Bayerin geworden. Bayerin von dem Hof. Bin nur unter Aufsicht von der Crescenz und vom Humbauer gestanden. Und hab schon gemeint, dass mir die Liebe niemals mehr begegnen wird. Nicht für Menschen möglich hätte ich es gehalten, dass man sowas für einen fremden Menschen fühlen kann. Und jetzt, ich weiß gar nicht, wie ich das sagen sollte. Hauptsache, wir spüren's. Ja, weißt, bisher bin ich immer nur gewarnt worden vor die Mannsbilder. Hab nie was anderes gehört, als dass die Mannsbilder unser Verderben sind und dass es alle bloß auf meinen Hof abgesehen haben. Wer hat er denn das eingeredet? Mein Vormund war's, der Humbauer. Der muss ja wissen. Und die Crescenz, die hat natürlich in das Gleiche hodenblosen. So haben die zwei in der Gewalt. Ich hab's geglaubt. Und jetzt weiß ich gar nicht, wie ich dir auf einmal so vertrauen kann. Ich weiß bloß eins, Leonhard. Ich lass dich nicht mehr fort. Gar nicht mehr. Agnes, du. Jetzt ist geschehen um mich. Und fällt der Himmel auf die Erden, ich heb ihn nicht auf. Es ist bloß wegen wer kam. Ich will nicht, dass die Leute über uns reden. Aber gell, Leonhard, alle sollen wissen, woran sie sind. Agnes! Alle sollen sehen, wie uns die Liebe begegnet ist. Komm, gehen wir noch ein bisschen. Jetzt fahren wir fahren und der ist herin. Heute lassen wir es uns gut gehen, das haben wir uns verdient. Auf geht's! Ja, der Minke und Lies, die haben allweil geschiss. Haut der ja eins hinten drauf, aber nachher geht's auf. Holla die Ria, holla die O, holla die Ria, holla die O. Die Crescenz passt auf, dass am Hof nichts passiert. Die macht oft ein Gesicht hin, dass das Blut in die Adern friert. Holla die Ria, holla die O, holla die Ria, holla die O. Jetzt tut's einmal nicht so viel umeinander hausen, gell? Morgen ist wieder Werktag, da heißt's raus aus die Federn. Ja, da brauchst du keine Angst haben. Zu deiner oberen Millisuppen stehen wir noch früh genug auf. Heute wollen wir lustig sein, nicht mit den Hähnen ins Bett wie du. Jawohl! Die Crescenz schafft die Nächte nur am Mond, doch findet sie der nicht, geht so alleinig ins Bett. Holla die Ria, holla die O, holla die Ria, holla die O. Was der schneit, dann trauern mit mir. Ja, kein Schneid werde ich haben. Mir geht's hier gut. Jawohl! Na, halt. Langsamer. Gell? Das ist gut.
Hörst du die Musik? Feierabend ist. Die spielen uns halt zum Verlöbnis auf, ohne dass sie es wissen. Komm, gehen wir. Agnes. Miteinander. Ja, miteinander. Jetzt gibt's kein Heimlichtor mehr. Ich bin die Deine. Agnes, hast du das auch gut überlegt? Komm, gehen wir zu den Leuten. Hör auf! Hör auf, ich kann nicht mehr. Zur Hilfe! Mein Gott, jetzt geht ihm schon der Schnaufer raus. Ja, die Bayerin ist da. Ja, dann können wir Brotzeit machen. Ja, freilich. Greift's nur zu, Leute. Lebenshaltsbayerin! Grüß dich gut, schöne Bayerin. Wenn's magst, dann heirate ich dich vom Pflegeweg. Ja, mei. Da musst du aber dazu da, Michel, bevor es spät ist. Ja, was sind denn da meine holden Augen? Ja, da hinter schon einer dran. Ein Großknecht, der Herrischer, der hat mir auch gefallen. Ja, sieh, schau wo. Du, da bleibt doch aber der Schnobi sauber, du Pontifar. Der Knecht wird zum Bauer, das sei ich schon gewiss. Ich hoff, dass zum Schluss nicht noch so ein Glück drin ist. Holla die Villa. Ui, der Knecht pult sie weiß Gott was ein. Darf sie auch was einbitten? Du wärst doch nicht. Lass ihn sofort aus. Was auslassen soll denn? Ich bin ja froh, dass ich ihn hab. So, Leute, und jetzt wird weiter tanzt, weil heute gar so ein schöner Feierabend ist. Ach, ich kann euch noch nicht sagen, wie das Leben freut. Na, sag einmal, Agnes, hast denn du gar kein Schamgefühl nicht, ha? Das Sünden. Das Sünden darf ich befürchten. Statt bist, ich will nix mehr hören. So, jetzt ist soweit, gell? Jetzt können wir schauen, was aus unserem Austrag wird. Okay, jetzt halt einmal deinen Schnabel, halt die Brumsumsel. Geh weiter, Michi, spiel zu. Jawohl, Michi, spul auf. Auf geht's! Da geht's ja lustig zu. Grüß Gott, Hochwürden. Oh, Herr Pfarrer. Ja, Herr Pfarrer, was führt denn Sie heute Abend noch zu uns? Ich komme mit einem Auftrag. Die Bäuerin sollte fragen, ob sie nicht ein bisschen zum Bürgermeister zum Erntedankfest kommen möchte. Bei uns wird auch gefeiert, Hochwürden. Ja, die Sigi. Ja, wir haben uns bloß gedacht, dass die Agnes auch kommt, weil... Ja, die meine hat heute was Besseres zum tun. Was Besseres als beim Bürgermeister ein Freibier und Schmalznudeln. Also, ich wüsste nicht, was da besser sein könnte. Dann schauen Sie mal dann über, Herr Pfarrer. Da schauen Sie. Der, wo da mit der Bayerin tanzt, das ist unser neuer Großknecht. Was? Ja, ich glaube, dass die Bayerin das Bessere schon gefunden hat. Du willst doch damit nicht sagen, dass der Bürgermeister zu spät dran ist mit seinem dämischen Dammerl. Was sagst du? Ja, Herr Pfarrer, was führt denn Sie zu so später Stunde nur zu uns? Bayerin, er soll dir eine Einladung überbringen von deinem Vetter. Aber ich mein, da ist er schon spät dran. Jetzt seid einmal Start. Was gibt's, Herr Pfarrer? Der Bürgermeister lässt tatsächlich grüßen und lässt dich fragen, ob du denn auch ein bisschen bei ihm einkehren magst zum Erntetanz. Mei, das ist wirklich recht freundlich von euch. Aber schauen Sie, wir haben ja heute selber so eine schöne Erntefeier. Da möchte ich meine Leute nicht im Stich lassen, gell? Spür noch eins auf. Wir haben auch so Gaudi. Ein anderes Mal recht gern. Und dann, ich möchte nicht vorgreifen, aber er hat wohl noch was Ernsteres mit dir zum Reden. Ein Brief, wohl was Amtliches. Und den möchte ich dir gern vorweisen, sagt er. Mei, hat denn das nicht bis morgen Zeit, Herr Pfarrer? Schauen Sie, heute bin ich so gemütlich beieinander mit meinen Leuten. Auf die Bayerin. Da möchte ich keinen im Stich lassen. Sagen Sie am Vetter nichts für ungut und was er mir zum Vorweisen hat, das muss schon bis morgen Zeit haben. Heute, da war ich nur zum Singen und zum Tanzen aufgelegt. Sagen Sie ihm, die Liebe ist eingezogen auf dem ledigen Hof und feiert ihren Einstand. Agnes, Herrin, überleg dir, was du sagst. Ist vielleicht nicht wahr? War es freilich, aber... Nix aber. Die Wahrheit darf jeder hören. Ja, ich gehe dann wieder zu meinem Geräucherten. Zum Humbauer. Für Gott, Herr Pfarrer, und nix für ungut. Für Gott und Gott zum Gruße. Wiederschauen, Herr Pfarrer. Herr Pfarrer, warten Sie, ich muss Ihnen noch was sagen, was den Bürgermeister ausrichten sollen, gell? Es ist nämlich so, Herr Pfarrer.
Geh weiter, Herr Pfarrer, und lass uns Ruhe. Geh heim zum Bürgermeister und sein depperten Burg. Holla die Ria, holla die O, holla die Ria, holla die O. Der soll sein Bier trinken, das ist ihm vergönnt. Der trank das sein Bub da, mal Bauer werden können. Holla die Ria, holla die O, holla die Ria, holla die O. Also die zwei gefallen mir. Die gehen mir schön ins Ball ab. Ja, heute seid ihr aber übermütig, ha? Gerade lustig ihr seid. Ich kann tanzen wie ein Lump am Stecken. Aber der Junge spult und der Alte schnauft's nicht. Wisst was, Leute? Wir ziehen jetzt durchs Dorf und da, wo wir da tanzen muss ich hören, da kehren wir zu. Oh ja! Und der Hirst, der geht auch mit. Nein, ich bin heute nicht mehr gar so lebfrisch. Ich bin müde wie der Schwammerl in der Sonne. Jetzt nur allein. Jetzt machen wir das ganze Dorf rebellisch. Leute, so jung kommen nicht mehr zusammen. Der Bayern kommst auch mit dem Leonhard. Nein, geht's nicht zu. Aber kommt zwar nicht spät heim, dass euch morgen der Bettzipfel wieder auslässt. Na, du brauchst keine Angst um Bayern. In der Früh, da sind wir schon beim Zeig. Ja. Und jetzt reißen wir dabei den Haxen aus. Die zwei Wilden haben gar keinen Feierabend. Ja. Ja, aber ich werde mich bald in meinem Flohbauer verziehen. Ich bin recht schaffen müde. Ja, hast recht, Hirs. Morgen früh ist die Nacht wieder umgehen. Ich gehe auch bald ins Bett. Ja, dann schau ich noch schnell in den Roststall nach, ob da alles in Ordnung hat. Gute Nacht beieinander. Gute Nacht. Ja, Agnes, dann wünsche ich dir halt auch eine gute Nacht. Ist das alles? Ich weiß nicht, ob ich mir's recht austeilt habe, aber mir war so, als hätten mir deine Augen verheißen. Dass du mir noch ein Bussel geben darfst. Vor die Leute hast du ja nicht traut. Es war nur wegen dir. Leonhard, wie oft soll ich dir denn noch sagen? Wir zwei gehören zusammen. Auch vor die Leute. Ich kann's nicht glauben, dass wir zwei zusammenkommen. Leonhard, ich vertrau dir. Du bist der Erste und der Einzige. Aber gell, den Tag, wo ich es zu bereuen hätte, dass ich dich für besser gehalten habe als wir alle anderen. Leonhard, sag's, dass ich dich nie erleben werde. Agnes, ich will dich gewiss meiner Lebtag auf Händen tragen. Ich geb dich nicht mehr frei. Jetzt bist du bei Wein. Im Roststall hat alles seine Richtigkeit. Dann kann ich mich auch in mein Bett statt legen und die Flee beim Hursten zuhören. Ja, da schlaft man so gut dabei. Ja, grüß Zins, du bist ja auch noch auf. Hast wohl deinen Schatz heimgebracht, ha? Geh, red doch nicht so saudumm daher und leg dich lieber in dein Bett. Ach, so pressiert's jetzt auch nicht. Weißt, wenn ich die sehe, dann sticht mich gleich wieder der Hofen. Aubi, hast du mir vielleicht wieder was ins Bett gelegt, ha? Nein. Nein, weißt, der Gastbock, der schlaft lieber in seinem Stall. Also, dass du nicht schamst, sag Nichts für einmal. ungut, grüß Zins. Aber das musst du doch zugeben, das war ein schöner Feierabend heute. Und die Bayerin habe ich noch nie so lustig gesehen. Ja, der heilige Leonhard ist halt nicht bloß der Schutzpatron fürs Viech, der kuriert auch die Weiber. Sapralot! Ach, so ein unheiliges Gerät, glaubst du das? Wieso denn? Ich sag immer nur die Wahrheit. Und was ich nicht weiß, das ist der Rot oder der Lusi. Bei der Bayerin habe ich es auch daran und hast mir's nicht glauben wollen. Das muss sie erst aufweisen, ob das seine Richtigkeit hat mit denen zwei, gell? Noch sind sie nicht aufgeboten. Aber ich glaub, dass der ledige Hof bald nicht mehr ledig sein wird. Ja, aber Christens, du musst die Fein auch gut halten mit dem Leonhard.
Sonst ist nix mit deinem Ausdruckstüber. Stark bist, glaubst du das? Schau, ich mein das doch bloß gut. Ein nichtsnutziger Tropf bist, kenn ich schon. Ja. Ganz ein tratzerter Kerl, ein tratzerter. Okay, da tust mir jetzt Unrecht. Ich mein's ehrlich mit dir. Ja, wer's glaubt, wird selig. Schau, wenn du nicht mehr da warst, dann hätte ich niemand mehr zum Tratzen. Das weiß ich schon. Ich brauchte doch Crescenz für meine alten Tage zum Buckelkratzen. Also sag einmal! Musst denn du immer deine Witz machen mit mir? Jetzt geh einmal da rein. Gehst du noch nicht ins Bett? Na, ich halt da heraus Nachtwache. Oh. Und wenn einer auf die Idee kommen sollte, bei der Agnes ans Kammerfenster zu kommen, dann bin ich da. Ja. Da wird der Appetit gleich vergehen, gell? Ja, das glaube ich. Aber an deiner Stelle gingen die doch lieber ins Bett. So, und warum? Da stell dir vor, du hältst da heraus Nachtwache. Wenn aber derjenige, den du da meinst, wenn der auf die Idee kam und bei der Bayerin an der Kammertür klopfen, dann hockst du ganz umsonst da heraus. Also frech wird er noch da keiner sein, oder? Da muss er sofort ins Haus. Gottes Willen. Ja. Geh mal zu, alte Brumsumsel. Und spitz deine Ohren. Die Crescenz hier ins Haus und die Bayerin dazu. Die schaut sich grad um. Aber die Lieb, die ist stumm. Mal weiter da. Los, auf geht's. Auf die Nacht nicht ins Bett gehen und am nächsten Tag dann eine blöde Lätschen hinziehen. Du jetzt einmal das Bett ausklopfen und euch hat doch der Großknecht bestimmt der Arbeit am Angerbichl geschafft. Erst das. Die weiß besser, wer bei uns zum Anschaffen hat. Die hat sich schon umgestellt. Oh, also der Kaffee von der Crescenz, der wiegt auch keine Duden auf. Oh. Nein, am gewöhnlichen Werktag gibt's halt keinen Bohner-Kaffee. Aber ganz so viel Zigarre hätt's jetzt auch nicht rein da brauchen. Ja, freilich. Sollen wir das pure Wasser saufen? Hoffentlich bloß dir der neue Bauer am frischen Wind in ihr Hexenkugel. Oh. Sag einmal, Wen meinst du jetzt da? stellst dich du so dumm oder bist das wirklich? Ah, ich bin bloß miert. Es kommt von Zigarre. Hast jetzt du vorhin einen Leonhard gemeint? Oh mein Lies. Wenn ich die so anschaue, dann fällt mir immer ein Bibelwort ein. Ja. Selig sind die Armen im Geiste, denn ihrer ist das Himmelreich. Ja, so ein frecher Kerl. Na wart, ich werd die Kleine runterhauen, aber nicht bloß im Geiste. Da was auf, da was auf. Nein. Hey! Ach, sag mal, was ist denn da los? Da geht's ja schon lustig zu in aller Früh. Ah, Crescenz. Bist du auch so gut aufgelegt, ha? Geht die gar nichts an, wie ich aufgelegt bin. Gell? Wenn ich die sieg, dann vergeht mir sowieso der Humor. Okay, was ist dir denn übers Leberl gelaufen? Hast du einen Liebeskummer? Ah, red doch nicht so saudumm daher. Okay, Crescenz, ich kenn dich doch. Dir ist heute schon was gegen den Strich gegangen. Ah, geh, komm da. Gib noch mal. Was denn? Dein Gemütsbarometer steht direkt auf Sturm. Hast ja direkt einen Schaumkammer auf deiner Krone. Was? Das war bildlich gemeint, wie der Herr Pfarrer sagt hat. Jawohl, am Herrn Pfarrer muss man sagen, was da auf dem Hof für Sodom und Gomorra herrscht. Ach, jetzt hör halt auf. Die Zürich kann doch nichts dafür, wenn sie zwei junge Leute gern haben. Stark bist! Also sehen Sie, heute gefällst mir. Warum? Weil du einen Grant hast wie eine Droge, die Katz. Also sag einmal, musst du mich mal ärgern? Erzähl's, bist du recht fleißig. Werde ich schon müssen. Jesus, na, du schaust ja 3 wie 8 Tage Regen wieder. Schau doch, was wir heute für einen schönen Tag haben. Vom schönen Wetter allein wird mir auch nicht selig. Na, Auwe. Ja, was hat's denn? Ich glaub, die fliegenden Hitzen. Okay, da ist doch schon drüber hinaus. Ja, was weiß man. Vielleicht hat's aber auch die Spinneritis. Ich werde mal auf jeden Fall im Doktorbuch nachschauen. Die zwei, die tratzen sie gern. Sonst wird's so grantig sein, unser Zins. Und ich mein grad, heute müssten alle Leute singen. Ja, ich war auch lieber für Singen, aber zuerst kommt die Arbeit.
Leonhard, hier ist es so, als wären wir immer schon beieinander gewesen. Ganz seltsam kommt es mir vor, wenn du jetzt ein Sehen aus musst. Fisch warten schon auf mich. Das höchste Zeit zum Nichts auslegen. Ja, dann geh nur zu. Und komm wieder gut heim. Vierte Gott, Agnes. Vierte Leonhard. Ach, wie heute alles freundlich ist. Heute kann ich die ganze Welt umarmen. Platz 10. Also, jetzt fürchte ich mich bald vor dir. Du schaust ja drei wie eine Kuh, wenn's donnert. Ich hab noch keine Kuh gesehen, wenn's donnert. Heute komm ich nichts aus der Ruhe bringen. Nicht einmal der Grant von der Crescenz. Ja, grüß dich Gott, liebes Basei. Vetter, du schon in aller Früh bei mir? Ja, gell, da schaut's. Kommt der Berg nicht zum Propheten, kommt der Humbauer zu sein Dasein. Was hast du denn heute gar so Wichtiges? Gibt's eine neue Abgabe, weil du in aller Früh gleich selber kommst? Ja, mit der Abgabe kann's gar nicht Unrecht haben. Aber betrifft nicht die. Geht mehr dein Großknecht um. Was? Ein Leonhard? Nein, Leonhard. Aber das sag ich dir lieber unter 4 Augen. Schick einmal die Crescenz weg. Die hört nichts da hinten. Ja, aber mich stört das Bettenklopfen. Übrigens hört die ganz gut, wenn's nichts hören soll. Da werden ihre Ohrwascheln gleich mal zu Elefantenohrwascheln. Also gut, wenn's du meinst. Crescenz! Ja, Ich hab mein Schürzen in der Kammer vergessen. Sei so gut und hol mir's runter. bin gleich fertig. Bayerin hat nicht gefragt, wann du fertig bist. Hol die Schürzen aber geschwind. Ja, geh ja schon. So wie ich nicht wüsst, was jetzt kommt. Also, was ist mit dem Leonhard? Ein Scheinheiliger ist er. Ganz ein Scheinheiliger. Vor dem musst du deine Mägd in Acht nehmen. Sonst hat es was mit dem Alimente zahlen. Der zahlt nämlich nicht gern. Der ledige Herr Kindsvater mit dem Namen Trübner Leonhard. Was soll das heißen? Willst du mir einen Menschen schlecht machen, von dem du weißt, dass er mir nachsteht? So, er steht da nah. Ja, da habe ich auch schon was Leuten gehört davon. Aber da, lies einmal den Brief, den hat mir der Herr Pfarrer von der Kammleitnerin aus Röhrmosen übergeben. Was ist mit dir? Ich kenn's nicht. Naja, lies nur. Vielleicht geht da dann ein Licht über dein Leonhard auf. Naja, Kinder in die Welt setzen ist freilich leichter. Aber wenn es dann ums Zahlen geht, dann wollen sie nichts mehr davon wissen. Die ledigen Herrn Väter. Aber so kennt man's ja. Um Gottes Willen. Das kann doch nicht wahr sein. Und? Was sagst du zu dem Brief? Hast du ihn schon vollends gelesen? Nein, das kann nicht wahr sein. Die müssen sich geirrt haben, im Namen geirrt haben. Ich glaub das nicht. Ja, geht zu. Der Trübner Leonhard kommt doch aus Röhrmoos. Ja, da kann's doch gar keinen Zweifel nicht geben. Mein Gott, wenn ich das nur gerade früher gewusst hätte. Ja, darum wollte ich dich ja gestern rufen lassen. Was, du hast das gewusst? Gestern schon gewusst und bist nicht selber gekommen? Ja, weißt, ich hab mich gestern nicht gut weggekommen von daheim. Wir haben doch Erntetanz gehabt. Ja, weißt, halt du rübergekommen. Crescenz! Was tust du denn jetzt? Röhrmoos liegt über den See. Einspannen lass. Fast aufs Feld? Bekümmert dich nicht und lass einspannen. Ein Knecht sollte mir die Kammleitnerin herfahren. Der ledige Hof. Ganz schön. Dummst Ding.
Die Bernhoferin hat doch bitten lassen. Ja, dann, ich warte bei einem Wagen auf euch. Jesus, ihr seid schon da? Grüß Gott beieinander. Grüß Gott. Nein, ihr müsst entschuldigen. Grüß Gott. Aber ich hab grad bei meinen Dienstleuten am Feld nachgeschaut. Alle sind draußen bei der Ernte, drum war keiner da. Ich bin die Bernhoferin. Du bist also die Bayerin vom ledigen Hof. Ja, so eine Ehre. Bernhoferin, und ihr bittet uns auf euren Hof und lasst uns gleich mit dem Geiwagerl abholen. Ins Klar, Heisler. Ich hab mit euch zum Reden. Euer Kind habt's nicht dabei. Nein, den haben wir nicht dabei, den Balk, den Kleinen. So? Wer hat denn den? Ja, mei, den ziehen die Gräster den ganzen Tag im Dorf umeinander. Wie die Katze ihre Jungs ziehen schon oft daher. Ja, und die Pflege? Da braucht's nicht viel Pflege. Der verdirbt das auch nicht. Musst nicht so reden, Mutter. Das Kind kann doch nichts dafür, dass es auf der Welt ist. Ja, das Kind kann freilich nichts dafür. Aber der Lump, Der Trübner Leonhard steht bei mir im Dienst. Wisst ihr davon? Teres, was sagst du? Was geht denn der mich an? Dummes Geschwatz! Die beiden weiß doch scheint's von der Sache. Was willst du denn da leugnen? Ja, hoffentlich hat der Kerl jetzt ein Gewissen. Das war nicht mit deinem Glück. Wie man's nimmt. Also, du warst am Leonhard sein Schatz. Wo nicht der Erste und gewiss auch nicht der Letzte. Mutter, jetzt fang doch nicht schon wieder damit an. Ich fange da. Hättest du nicht mit ihm was angefangen? Bernhoferin, musst nimmer fragen nach der Geschichte. Sonst hab ich daheim keine gute Stunde mehr. Ja, aber sag, warum lasst ihr uns mit dem Wagen abholen und zu euch auf den Hof bringen? Weil ich einen Grund hab. Nehmt's doch Platz. Dankeschön. Dankeschön. Seid ihr also ganz auseinander, du und der Leonhard? Ganz und gar. Er will von mir nichts wissen und ich von ihm nichts hören. Dirndl, sei gescheit. Er steht bei mir im Dienst und er stellt sich nicht schlecht dabei. Ich kann da gutes Urteiling bei ihm und ihm ins Gewissen reden. Aber ich müsste die halt erst einmal näher kennenlernen, damit ich auch weiß, ob ich was Gutes tue. Ein echter Bohnenkaffee. Ja, Bayerin, da tatst du ein gutes Werk. Na, Bayerin, lass. Ich heb's kein Ehr damit auf. Du nahmst ihn nicht? Und wenn er gleich selber kann? Er kommt nicht, Bayerin. Ach so? Dann gut ist also für ausgemacht. Dann weißt du ja warum und hast ihm einen Grund gegeben. Du sagst nichts drauf. Kannst mir keine Antwort geben oder willst nicht? Jetzt red. Ich möchte mal wissen, was euch zusammengeführt und was euch auseinandergebracht hat. Aber was bekümmert die das? Muss ich dir beicht sitzen, weil's dein Knecht nicht tut? Ja, ich glaub gar, er steht dir näher wie mir. Sag mal, Kleines, bist du narrisch? Die Bayerin wird sich wieder so ein Recht abgeben. Nur dazu wieder so ein Haderlumpen. Ihr macht's noch schlechter, wie er ist. Nein, Bayerin, gewiss nicht. Das ist schon ein Lump, darfst du was glauben? Ja, wie hat das ihr denn gemacht? Gerade verliert da und schön da. Und das dumme Ding hat's glatt, bis es in den Schand gebracht hat. Mutter, ich bitte dich. Als Himmelreich, gerade als Himmelreich verschworen, vor lauter Liebe. Und so viel dreiherzig, dass man ihm sein Lieren ja nicht ankennt. Mutter, was redst denn? Was weißt denn du? Ach, nicht, wer es wissen. Man weiß doch nicht suchen bei sowas. Also, er hat dir das Nämliche gesagt. Das Gleiche. Was? Nix. Jetzt hast du die verraten, Bayerin. Er ist dir also doch nicht ganz gleich. Ja, warum hättest du uns ja sonst herbestellt, um mich auszufragen, was uns auseinandergebracht hat? Wer hat dir gesagt, dass er der Vater von meinem Kind ist? Ja, hat die nicht deine Mutter über euren Pfarrer an unserem Pfarrer geschrieben, dass man ihm die Alimente vom Lohn abziehen sollte? Mutter, das hast du mir auch da? Ja, weil er sonst nicht zahlt, der Lump, der kommt schlecht. Ja, aber warum hast du es denn nicht sein lassen, Mutter? Ich will doch nichts von ihm. Oh, freilich, das Geld wirst hinten lassen, wo man sowieso einen Jägenkreuzer braucht. Man möchte man schon, sie war die Bayerin von ledigen Hof. Der ledige Hof ist ihm wohl schon bestimmt. Und die Bayerin als Dreingab. Ich nehm den Leonhard nicht. Möchten gar nicht mehr. Jetzt, wo ich weiß, was er für einer ist. Gern haben. Und was einer sagt und schwört, das muss von Bestand sein. Und nur an einer einzigen geschworen. So hab ich gemeint. Hast du gemeint? Ich hab ihm schon abgeschworen. Jetzt, wo ich weiß, dass ihm das Lirgen so leicht ankommt. Da kommen die Dienstboten. Ich will nicht, dass die von der Geschichte was mitkriegen. Ich bring euch zum Wagen, ihr könnt's wieder fahren. Dankeschön, Bayerin, Dankeschön. Und gell,
Ich kann mich drauf verlassen, dass du die Sache kriegst. Ja, kannst dich schon drauf verlassen. Auf er, gell? Ja, auf ihn. Ja, wir legen dich schon aus. Ja, das werden wir ausreden, gell? Zeit ist die schönste Zeit. Aha. Ob sie es glaubt oder nicht, ich kenn einen, der beißt um einen Taler eine lebendige Maus am Kopf ab. Michi, Saubär! Erst nicht auf, wo es gleich Brotzeit gibt. Weil, wenn das Grausen kommt, dann gibt mir dein Teil. Ich zwing's schon noch. Dabei hat er beim Hanger draußen mein halber die Brotzeit schon zusammengefressen. Ja, da hast recht, Hirs. Der Michel ist ein richtiger Vielfraß. Ja. Ich möchte bloß wissen, wo der das alles hin tut. So, lies jetzt schon her, bring mal einen frischen Most. So, und die anderen hockt euch hin, dass wieder an die Arbeit kommt. Also gar so pressieren wird's jetzt auch nicht, meine. Das lasst ihr doch ein bisschen Zeit sehen. Zeit lassen, dass du noch mehr ansetzen kannst. Ne? Was? Da, ich bin noch lange nicht fertig. Ah, weißt du, weil der Hirs und Lies, die haben nach der Mausgeschichte keinen Appetit mehr. Okay, weiter. Und bloß, dass nichts übrig bleibt, putz es zusammen. Okay? Ja, der Herr wird mich flach. Jetzt halt einmal dein Suppenloch und schau, dass du fertig wirst. Vor lauter Tropf. Sag einmal, nicht einmal in Ruhe Brotzeit dürfen wir machen. Ja, was pressiert's dir denn noch so? Da, schau um mich. Über den See zieht's eh schon wieder zusammen. Das war ganz schwarz, kommt's daher, schaut's ihn auf. Sakra, das gefällt mir gar nicht. Vom Osten zieht's daher. Oh je. Mein Lieber, das bedeutet nichts Gutes. Oh, dann bleiben wir da und essen wir weiter. Hoffentlich hagelt's nicht, weil der Himmel gar so schwer für Geld ist. Ah, nix kommt. Das wieder verzirkt sie wieder. Ja, und ihr verzirkt euch nachher auch, gell? Ja. Ich hol jetzt einmal schnell meine Wäsche rein. Und wenn ich wiederkomme, dann möchte ich keinen von euch da mehr sehen, gell? Ja. Sonst sag ich's am Großknecht. Wir werden dann die Wadelsche Viere richten. Sicher, go. Zum Leid da treibt, da war er ja recht, der Leonhard. Schaut, dass die Crescenz kein Mauskipferl hat. Ich hätte sie abbissen wie eine Katz und nicht einmal was verlangt dafür. Ich mein, wir bleiben doch lieber da. Wird nicht mehr lang dauern, bis wieder da ist. Ja, nur dazu, wo du's wieder so scheichst, gell? Ja, so wie du da arbeitest. Ich würd sagen, für heute ist Feierabend. Recht hast. Die Katze ist aus dem Haus, jetzt haben die Mais Kirchtag. Hier, wie schaut's aus? Soll ich mein Zirk holen, dann singen wir eins. Nein, ich bin heute nicht recht aufgeregt. Okay. Nein, weißt du, mir geht was im Kopf um. Etwa gar lieb zur Crescenz. Kann schon sein. Also, was ist jetzt? Soll ich einen singen? Nein, lass gut sein. Freilich, auf geht's! Wenn's wieder daherkommt, ist Arbeit vorbei. Wir machen jetzt Brotzeit und trinken einen Wein. Holla die Via, holla die O. Holla die Via, holla die O. Hoppla, da geht's ja lustig zu, heute am Werktag. Das war eigentlich schon Feierabend. Ja. Wenn's finster wird, ist Feierabend. Da schau halt auf, Großknecht. Ja, wieder zirkt sie zusammen über den See. Schaut's lieber zu, sonst zirkt sie da noch wieder zusammen. Fischnetz müssen eingeholt werden. Wenn's wieder kommt, sonst sind sie. Ja, du wärst doch nicht meiner, dass ich bei der schwarzen Brüder nur einen See ausfahre. Nein, mein Lieber. Du, das steht im kein Dienstbüchel drin, dass ich wegen ein paar so zerlumpte Fischernetz das saufen muss. Recht hast mich, ich darf auch nicht hinausfahren. Mir ist mein Jungs Leben lieber. Ey, Jungs, Leben, sagt er. Wie alt bist denn hier? Ja, so an die 70. Aber 90 möchte ich werden. Ja, das haben wir schon auch vorgenommen. Okay. Wenn mich der Herr Großknecht noch ein wenig schnaufen lässt. Jetzt redst du nicht so dumm daher, jetzt müssen heute noch eingeholt werden. War ja gelacht, was sag ich den Bauern, wenn's die waren? Du bist doch nicht der Bauer, dass die fragen muss. Was soll denn das, du mit Geschwätz? Red du nicht so vorlauter her, sonst kracht's. Hat schon gekracht. Auf geht's, Fischnetz einholen. Ich geh nicht, Großknecht. Und keiner geht von uns. Nein, wird da keiner ausfahren am See bei dem wieder. Jesus Maria, jetzt hat's ganz in der Nähe eingeschlagen. Gib's lieber ins Haus. Ja, wird das Gescheitste sein. Sagt's einmal, das darf doch nicht wahr sein. Grüß dich, Agnes. Agnes, was hast du denn? Soll ich den haben? Was ist denn mit dir? Hast du was zum Sagen?
Ich mein eher, du hättest mir was zum Sagen. Ja, da hast recht, dir muss ich grad viel sagen. Dann sag's und verschweig mir's nicht. Du kannst dir auch doch nicht verheimlichen. Schon die Augen kannst du mir so sehen, wie gern, dass ich die hab. Lauter Liebs kann ich dir sagen. Lauter Liebs. Was eins vom anderen gern hört und was man bloß einer sagen kann, die man narrisch gern hat. Bloß zu einer. Ja, Agnes, gewiss, so kannte mich keiner anderen reden. Du kannst ja wirklich recht lieb und treuherzig schwatzen. Mit dir ist es freilich leicht. Ja. Gerade wie mit einer anderen. So rede ich mit keiner anderen. Leonhard, was für eine Strafe soll draufstehen, wenn's gelungen hast? Sollte der Tod draufstehen? Was sündigt dich nicht? Geh ins Gewissen und sag mir die Wahrheit. Dass ich dich gern hab. Das ist wahr. Hör auf, ich leid keine Falschheit. Es war jemand da aus Ramos. Aus Ramos. Ist da wohl nicht recht? Du hast was erfragt über mich. Sag's, ich muss wissen. Gell, Leonhard, du warst nie falsch gegen mich. Hast mir nie einen Himmel verschworen vor lauter Lieb. Ich bin die Erste und die Einzige. Hast nie eine andere gern gehabt. Der Tod soll draufstehen, wenn's anders war. Das ist aber anders. Ich war vor Blindheit geschlagen. Das ist meine Schuld. Agnes, so lass dir doch sagen. Ich wüsste nicht, was uns wir noch zum Sagen hätten. Gestern hätt's drehen müssen. Heute steht die Lug schon zwischen uns. Wer ein Dirn mit einem ledigen Kind sitzen lässt und sich dann wegleugnen möchte, der kann nicht ehrlich sein, möchte er weiter unter anständige Leute leben. So einen Menschen kann ich aber nicht um mich haben. Nicht als Mann und nicht einmal als Knecht. Und darum ist mir lieber, du gehst. Agnes! Barin! Was schreist denn so? Hast du den Dienstboten da nicht hingeschickt? Ich mein dabei, wir dürfen heute noch einen Wettersegen wetten. Ja, bet's hier noch. Ich hab was anderes zu tun. Was denn? Ich muss auf den See aus. Fischnetz einholen. Um Gottes Willen, Leonhard! Das kann doch dein Mann sein! Bayerin, schnell! Der Leonhard! Was ist mit dem Leonhard? Am See ist er aus! Was, der Leonhard am See? Ja, Fischnetz einholen! Bei dem wieder! Ist das was fällt in dem Ei? Wann ist er denn schon weg? Noch nicht lang her. Aber ein Gesicht hat er gemacht, als wenn er nicht ganz richtig war im Kopf. Das geht mir gerade noch ab, Alter, aber so ein narrischer Kampf ist wie ein narrischer... Ja, hey, wohin wir denn wieder? Bürgermeister! Jawohl, ich und der Herr Pfarrer. Gelobt sei Jesus Christus. Wenn's nichts dagegen habt. Amen, dass ihr euch außertraut bei dem Wetter. Ja, mei, was sein muss, muss sein. Was sind's ja? Was ist jetzt? Bleibt der Großknecht? Ich bin mir nicht sicher, aber ich lasse mir's nicht nehmen, es hat was gegeben. Ja, muss er gehen? Also, wenn er wiederkommt, dann meine ich, ist aus die Geschichte zwischen den zwei. Wiederkommt? Wo ist er denn jetzt? Am See ist er aus. Am See? Bei dem wieder? Ist er noch nicht da? Vetter, du? Ja, gell, da schaust. Ja, ich und der Herr Pfarrer. Grüß dich Gott, Agnes. Grüß Gott, Herr Pfarrer. Ja, wir trauen uns raus bei so einem wieder. Ja, wirst uns ja unterstehen lassen, wenn's zum Ringen kommt. Ja, bleibt's nur da und wart's, bis vorbei ist. Ja, Herr Pfarrer, was ist jetzt mit dir? In der Ruhe liegt die Kraft. Was ist, Bayerin? Sitzt jeder ein bisschen her zu uns? Die Christen soll euch einen Schnaps bringen. Ja, wegen dem Schnaps ist uns nicht. Den haben wir selber dabei. Ja, aber ihr müsst den unseren schon auch noch probieren. Ja, jetzt sitzt euch hin, ich komm dann gleich zu euch. Basei, Horch, ich hätte ein Wort mit dir zu reden. Muss denn das heute sein, Vetter? Ja, ob heute oder morgen, es muss einmal ausgesprochen sein. Schau, was ich dir schon immer sagen wollte. Indem das in der Bibel steht, Es ist nicht gut, dass der Mensch allein sei. Mein Gott, mir bleibt dein Herz stehen. was denn? Fürchst du von wieder? Nimm mir's nicht übel, wenn ich da sag, der ledige Hof braucht einen Bauern. Ja, so kann es nicht mehr weitergehen bei euch. Ja, die Leute reden ja schon. Die Leute? Über wen? Ja, über die und dein Großknecht. Wer gibt dir das Recht dazu? Ja, mei, das nehmen sie sich schon selber. Du musst schauen, dass du den Burschen fortbringst, jetzt, wo das mit dem ledigen Kind offenbar worden ist. Ja, durch wen, Vetter, frag ich? Durch wen? Hey, weißt schon, sowas spricht sich geschwind rum. Ja, und der Bursch, der hat die schon genug ins Griff gebracht. Naja, und dass ich und der Herr Pfarrer heute beide sind, das hat einen besonderen Grund. Ja, den Grund, glaube ich, den kenne ich.
Aber sei mir nicht best, Vetter. Ich hab da meine Meinung drüber schon mal gesagt. Und ich kann da heute keine andere Antwort geben. Na, ist also die Geschichte mit dem da draußen am See aller Wein noch nicht aus. Was heißt denn da mit dem? Agnes! Leonhard! Gott sei Dank! Gott sei Dank, dir ist nichts passiert. Ein paar Minuten später hätte ich nicht mehr kommen dürfen. Gerade nur, dass er das Seil erwischt hat, was ich ihm zugeworfen habe. Ich will ihm schnell erdecken. Hey, Leonhard! Magst du die arg los an mir? Ich bin's bis auf die Haut gekommen. Wo kurz passt nicht. Fischnitz, die sind dahin. Und der Korn, der treibt auf dem See. Wie kannst denn du aber auch wieder aufziehen? Jeder weiß ja nicht gewesen, aber ich in meiner Hitze um die Fischnitz, ich zieh go, krieg das Übergewicht. Da schau her, Bayern. Ja, Das Herr Brun. so. Hier ist, wenn man das Seil nicht zugeworfen hätte. Nachher war es geschehen gewesen um mich. Agnes, jetzt hast du ja ganz umsonst ein Gewissen gemacht. Da ist ja wieder dein Großknecht. Naja, Unkraut verdirbt nicht. Da reden wir auch anders mal drüber. Und jetzt für gut. Na, überleg dir gut, was ich da gesagt hab. Du darfst dich nicht in Verruf bringen lassen. Leonhard, schnell komm ins Haus. Mein Sohn, kannst unserem Herrgott und dem da danken, dass du noch am Leben bist. Da haben Sie recht, Herr Pfarrer. Aber ich muss mich jetzt umziehen. Sonst müssen wir unseren Herrgott noch einmal belästigen. Wirs? Hast mein Vater schon geredet und jetzt ihm? Das vergiss ich denn nie. Ist schon recht, Bayern. Weil wir gleich ganz anders wird. Wenn man einen Menschen, der am alles wahre Gefahr weiß und er kommt wieder zurück. Hätte leicht anders gehen können. Bayern, was soll jetzt werden? Was werden soll, fragst? Na ja, aber bleib. Zu deinem Trost sind's. Er bleibt nicht. Er muss gehen. Aber sein Kind, das kann ja nichts dafür. Das soll auf meinem Hof aufwachsen. Bäuerin, das kann doch nicht dein Ernst sein. Es ist, wie ich sag. Der ledige Hof soll ledig bleiben. Und ich damit. Aber einen Erben, den gibt's trotzdem. Kommen Sie, Herr Pfarrer. Gehen wir nur ein paar Schritte. Ja und? Und was wird dann aus meinem Austrag? Christens! Was ist jetzt mit eurem Großknecht? Sie will nichts mehr von ihrem Wissen. Gerade hat's was selber gesagt. Dann hat sich der Wind also doch noch dreht. Christens, tu mich für ja nicht anliegen, sonst holt dich der Teufel. Psst, bist nicht gleich stark. Ein Teufel malt mir nicht an die Wand, sonst kommt er. Ja, ist schon recht, Christens. Also red. Also pass auf. Sie will ledig bleiben. Sie hat kein Schneidbär zum Heiraten. Aber einen Erben möchte trotzdem auf dem Hof haben. Und jetzt rat einmal, wer das sein soll. Ja, jetzt red schon. Sein lediges Kind möcht's adoptieren. Jetzt meine ich Hochzeit. Ja, gerade hast du was gesagt. Ja, da bin schon ich auch noch da. Wenn sie schon nicht heiraten will, ja, dann fällt halt der Ruf an Verwandtschaft. Und das bin ich. Aber Bürgermeister, ich hab dir alles gesagt, gell? Und du schaust jetzt wegen meinem Austrag. Ja, ich weiß schon, brauchst mit aller weiteren erinnern. Aber das mit dem adoptierten Hoferben muss verhindert werden. Ah, red sie nur aus, hast schon recht. Ja, da musst du auch noch deinen Teil dazu beitragen. Ich? Da red ja direkt an der Wand hin. Ja, nein, vielleicht überlegt sie sich ja noch mit der Heiraterei. Weiberleid sein launenhaft. Meinst du? Ein lediges Kind am ledigen Hof, das darf man gerade noch verhindern. Möchtest du einen Strich durch die Rechnung machen? Freilich. Jetzt kenne ich keine Rücksichten mehr. Mein Liebe, jetzt gehe ich zum diplomatischen Großangriff über. Und Agnes, also mit... Genau, in die Küche, komm, da kannst du hinten aus, dass die keiner sieht. Gott sei Dank ist das alles gut ausgegangen. Bernhoferin, Teres, na das ist mir ja gerade recht, dass du noch mal zurückgekommen bist. Bernhoferin, ich hab was Wichtiges mit dir zum Reden. Müssen wir sonst der Sünden fürchten? Ich hab auch mit dir zum Reden. Komm, setzen wir uns da her. Ja, und was war das? Sein Kind möchte ich haben. Bayerin? Er muss gehen. Ich kann ihm nicht mehr vertrauen. Der ledige Hof soll ledig bleiben. Aber nicht ohne Erben. Ja, und da kamst du zu mir? Ich hab was zum Gutmachen an dir.
Und an ihm? Dann vergib ihm. Und lass mir mein Kind. Was, du willst nicht? Ich darf nicht. Wer verwehrt das? Denk doch an dein Kind und sein Glück. Verzicht auf dein Eigens. Bring das Opfer. Schau, auf ihrem wartet der ganze Bauernhof als Erbe. Eine Mutter, die so denkt, die kann in meinen Augen nicht schlecht sein. Du verlangst viel von mir. Überleg das. Steh bei mir im Dienst ein, wenn's du willst. Aber lass mir sein Kind. Bayerin, ich bin gewiss schlecht. Aber so schlecht, dass ich da ein fremdes Kind auf den Hof bring, als dem Leonhard seins. So schlecht bin ich nicht. Was? Der Leonhard ist nicht der Vater? Na, ich hab mein Kind von einem anderen. Der Leonhard war nie mein Schatz. Jetzt lieg mich nicht an. Hat dir nicht deine Mutter gesagt, sie hat mit eigenen Ohren gehört, wie er dir am Kammerfenster sein Lieb geschworen hat? Das war doch der andere. Den haben aber bald drauf die Gendarmen geholt. Und wie mich meine Mutter dann gefragt hat, wer der Vater ist, da habe ich in meiner Verzweiflung einen Leonhard als Vater angegeben. Ohne Grund? Na, nicht ganz. Der Leonhard, der war allweil schon ein fescher Bursch. Ja, und an Kirchweih, da haben ihm dann ein paar schlechte Kameraden einen Schnaps ins Bier neido. Speiübel ist ihm geworden. Ja, und am Heimweg, da hab ich ihn dann gefunden, wie er im Kirchenholzer geschlafen hat. Ja, und da hab ich ihn dann heimgeführt. Und später, wie mir die Mutter halt gar keine Ruhe mehr lassen hat, wegen der Vaterschaft, da hab ich am Leonhard eingeredet. Damals im Holz war was vorgefallen. Und das hat er geklappt? Eben nicht. Aber die Mutter, die war ja wie der Teufel hinter ihm her. Also, Teres, dein Lieb zum Leonhard, die kann ich ja verstehen. Aber dass du ihn für ein fremdes Kind hättest zahlen lassen, das war er nicht der Tracht. Ja, ich weiß schon. Ich hab halt keinen anderen Ausweg mehr gewusst. Die Mutter, die hat er ja gar nicht mehr auslassen. Und jetzt lass mich gehen, Bayerin. Werd glücklich mit dem Leonhard. Für gut. Mein Gott, der ist unschuldig. Der Leonhard lässt fragen, aber kommen darf. Ja, Was will er denn? tja, was wird er schon wollen? Ein Lohn und sein Dienstbier halt. Er hat schon alles zusammengepackt. Was, er hat schon alles zusammengepackt? Und ich habe ihm dabei geholfen, Ja. dass er schneller rauskommt. Brav sind. Ja, Dann rufen wir noch gleich raus. gut. Leonhard, du kannst kommen. Bayern ist geschickt zum Ausstand. Bayerin, ich war nachher soweit. Ja, Leonhard, jetzt war's soweit. Und wegen die Papiere, Ja, so. Du willst ja gehen. ich muss. Kommst also wegen deinem Lohn? Und wegen dem Dienstbecherl. Bist erst 8 Tage bei mir? Ich wüsste nicht, was ich da reinschreiben soll. Nimm mir selber so wieder mit. Wart, da steht ja ein Muster für ein Zeugnis drin. Name, Geburtstag, Dienststellung. Da müsst ihr reinschreiben, Großknecht. Und dazu schreiben, hat sich einen Tag lang eingebildet, Bauer zu werden. Dienstzeit, 8 Tage. Es ist lang nur, dass man sich zum Narren macht. Arbeitsleistung, na sagen wir, zufriedenstellend, umsichtig, fleißig. Bleibt mir wenigstens ein gutes Haar. Weiter, persönliche Führung. Sollte ich da vielleicht reinschreiben, er war mir treu? Er war's auch. Ich glaub's. So, Großknecht, jetzt bist ausgestellt. Also Bayerin nachher. Fertig gut. Halt, Leonhard, jetzt bist frei. Und frei sollst du mir sagen, ob du nach allem, wie ich zu dir war, noch da bleiben willst. Bei mir. Bei dir? Als Bauer. Ja, Agnes, hast du alles vergessen? Na, aber ich möcht's gern. Ja, und die Geschichte mit dem Kind?
War alles ein aufgelegter Betrug. Was? Jetzt auf einmal? Ja, die Teres war gerade noch mal da und hat mir alles eingestanden. Ja, sie hat die als Vater angegeben, aus Angst vor ihrer Mutter. Was? Und das, was sie dir damals weismachen wollte, war alles ein aufgelegter Betrug. Ich hab's ja immer schon gewusst, aber beweisen hab ich's nicht können. Und du hättest das für eine schlechte Ausrede gehalten. Dann glaubst du mir jetzt aber auch, dass ich die so narrisch gern habe, als wir kein anderer Menschen auf der Welt. Mein Leonhard, ich hätte nie zweifeln dürfen an dir. Du hättest nur reden müssen. Du hast mir's doch selber verboten, wie ich reden hab wollen. Nimm's als Lehr in unsere Ehe. Ein rechtes Mannsbild muss nicht gleich alles sein lassen, was ihm sein Weib verbietet. Ich werd mich danach richten. Aber übertreib's nicht. Ui, schnell, komm doch. Bayerin? Ja? Der Bürgermeister und der Pfarrer sind noch mal da. Ah, das freut mich aber. Vetter, für dich und für den Herrn Pfarrer habe ich heute eine freudige Botschaft. Oh, Herr Pfarrer, ich meine, Sie hat sich doch noch mal überlegt mit dem Ledigtbleiben. Ich nehme an, dass die Vernunft Einzug gehalten hat. Ja, da haben Sie recht, Herr Pfarrer. Ich glaube, wir feiern heute noch Verlöbnis. Oh, seid noch geil. Ein bisschen als mein Damal kann's gar nicht kriegen. Ja so, du meinst ja einen Damerl. Wer wen denn sonst? Ich mein den neuen Bauern vom ledigen Hof. Da ist er, mein Leonhard. Was? Der? Ja, Birnbaum und Hollerstauden. Gressens, du Rindwig, du Holz. Was? Wie kannst denn du sagen, dass alles in Ordnung ist? Dabei ist es doch alles beim Alten. Maus tot soll umfallen, wenn's vorher nicht anders ausgeschaut hat. Aber jetzt bleibt's ja so. Darfst du uns schon gratulieren, Vetter? Jetzt mag ich auch nicht mehr. Zuerst geht's hin und her und her und hin. Und nie geht was zusammen. Da ist doch schon zusammengegangen, was zusammengehört. Auch von mir aus Schlagzeug oder Vertragzeug. Nie habt das letzte Mal gesehen da am Hof. Ja, das ist ein Red. Darf ich es als Hochzeitsgeschenk nehmen? Geh, rutsch mir da einen Bugel runter. Ja, komm, Herr Pfarrer, und schau, wie der Ochs, wenn's blitzt. Aber ich darf schon wieder kommen, gell? Wegen die Schmalznudeln. Na, jetzt geh weiter. Ja, dann. Dann mache ich halt meine Gratulation für alle Dienstboten. Glück und Segen für den ledigen Hof. Ja, ich gratuliere heute dann auch schön. Und nix für ungut. Ist schon recht, sind's. Und sorg dich nicht, alles bleibt beim Alten. Ja, bloß der Spitzname, meine ich, wird bald nicht mehr stimmen. Na, den müssen wir umtaufen. Weißt du einen besseren, Leonhard? Ja, Agnes, Sie wisst tun. Der glückselige Hof.